Всім привіт, це німецька в Куларах, З вами Євгенія, і сьогодні я їду в Нюрнберг. um mit einer Mädchen zu treffen, die 10 Sprachen spricht und die deutsche Sprache für Ausländer auch für die Und ich habe für sie paar interessante Fragen. Englisch, Spanisch, Portugiesisch, Italienisch und Französisch. Mm. Uh, hauptsächlich mit Erwachsenen, aber nicht nur mit Ausländerinnen, sondern mm. auch mit Deutschen. Also ich yeah? unterrichte ja hauptsächlich Deutsch, aber eben auch noch andere Sprachen. Englisch, Spanisch, Portugiesisch, Italienisch und Französisch. Oh, <laughs> Das ist unglaublich. Wie hast du das alles gelernt? Das fragen mich ganz viele Leute. Zehn ja. Sprachen ist ziemlich viel. Ja, ähm, aber es war ein ganz organischer Prozess ja? eigentlich. Also, ich habe in der Schule, also, Deutsch ist meine Muttersprache, ich ja. natürlich. <laughs> genau. Ich habe in der Schule, in der fünften Klasse mit Englisch angefangen, mhm. in der siebten mit Französisch und da fand ich Sprachen damals noch doof, <laughs> weil ich musste dann Vokabeln lernen und ja. das war alles irgendwie ein bisschen langweilig. Und erst, als ich dann nach dem Abi ins Ausland gegangen bin nach Spanien. Da habe ich dann äh, Spanisch, also Learning ja. by Doing. Ich war auch in der Sprachschule, aber halt vor allem, ne? Abends. Hast du das do dort gelernt? Ähm. Ich habe es dort gelernt und dann habe ich gewohnt. Und gewohnt. Ich habe als Au-pair gearbeitet. Ah. Genau. Also ein Jahr Oper. Cool. Und dann im Bachelorstudium kamen Portugiesisch und Türkisch dazu. Und dann später kam noch Indonesisch, ähm, Griechisch. <laughs> Äh, was habe ich jetzt noch vergessen? Oh mein Gott. Niederländisch und ja, so ganz natürlich. Und Italienisch habe ich einfach in Italien gelernt, als ich ein Jahr dort gelebt habe. Und das war dann okay. nicht mehr so schwer, weil es ähnlich ist wie Portugiesisch. Also du hast in Spanien ein bisschen mhm. äh, gewohnt. Mhm. <laughs> und dann in Italien auch? Genau, in Italien, okay. in Portugal auch. Also ich ja, habe ähm, die Hälfte von meinem Masterstudium in Lissabon gemacht. Ja, cool. Also. So, genau. In vielen ja. Ländern. Ja, ja. Gibt es kein Haus in deinem Haus? <lacht> <lacht> Alle in diesen Sprachen? Was, was meinst du? Also ein Haus für mich als Heimat oder für die Sprachen? Das ist ja Ja, wenn du gibt? irgendwelche Sprache sprechen sollst. Ja, dann kein Haus im Kopf, auf welche Sprache ist das? Oder wie kann ich das auf spanische Sprache, Sprache sagen oder so? Also, wichtig ist, finde ich, beim Sprachenlernen, das ist auch ein Tipp, den ich Leuten gebe, die mehrere Sprachen lernen wollen, ist, dass man die Sprachen nacheinander lernt. Also, immer mindestens ein, zwei Jahre sich nur auf eine Sprache konzentriert ah, okay. und die dann nicht miteinander mischt. Jetzt aktuell zum Beispiel wiederhole ich Italienisch und mm. Spanisch. Und dadurch, dass ich sehr unterschiedliche Niveaus habe und die Sprachen schon separat gelernt habe, kann ich sie jetzt gleichzeitig lernen. Aber nie mehr als zwei Sprachen gleichzeitig auf einmal anfangen. Okay. Wenn ja. du zum Beispiel mit Ausländern arbeitest ja, mhm. und sie deutsche Sprache lernen und andere Menschen nationalität. Nationalitäten oder ja, haben Sie irgendwelche Leute uh, Herkunft, Besonderheiten? Also bei der Aussprache, was mir immer wieder auffällt und das hatte ich auch heute erst wieder im Unterricht, ist ähm, englische Muttersprachler ah, mit dem, die also zum Beispiel man sagt nicht. Ähm, der Kakao schmeckt besser, sondern sie sagen besser. Also sie sagen sie sehen das ER und sie machen immer ein R. Oder auch wir. Also sie verstehen nicht, dass dieses R zwar oft geschrieben wird ja. am Ende des Worts, aber wir sagen eigentlich ein A. Wir, ihr, ja. Ohr. Gibt es so? Irgendwelche Fälle, dass alle machen? Fehler, die alle machen, sind so Fehler, die strukturell mm. ähm, passieren, weil das Deutsche so ganz eigene Strukturen hat. Wie zum ja. Beispiel am Anfang sagen immer alle ähm, Wie geht es dir? Ich bin, gut. Ich, bin <laughs> gut. ich bin gut. Also ich bin eine gute Person. Ja, ich ah, bin Also ich bin gut. Das ist, also ich bin gut das ist ja eigentlich eine Aussage <laughs> über den Charakter. Ja, also ah. ich bin, ich bin eine, eine gute Frau, ein guter Mensch. <laughs> Aber, Aber ich bin Das klingt super komisch. Also das würden wir nicht sagen. Ja. Mir genau. geht's gut. Mir geht's gut, genau. Okay. Mir geht's gut. Dir geht's gut. Und das, das ist sowas dann auch über andere Personen. Wie geht es deinem Kind? Mhm. Meinem Kind geht es gut. Dann muss man den Dativ benutzen. Also das kann am Anfang eigentlich niemand. Mit diesem Dativ ja. ist es immer so ein. Der Dativ ist aber auch für ähm, deutsche MuttersprachlerInnen schwierig. Ne? Also es ja? gibt ja dieses Buch, ähm, der Dativ ist dem Genitiv sein Tod. Was? Ich, ja, also da gibt ich habe so eine oh, Version, Buch. das sind drei Bücher daheim, ich kann es dir später ja. nochmal schicken. Ja, ja, ähm, da geht es darum, ja, der Dativ ist dem Genitiv, also ist eigentlich falsch, weil wir deutschen hm. MuttersprachlerInnen auch immer den Dativ benutzen statt den Genitiv. Aber so in, in der, der Sprache. Wir haben auch so gelernt, wenn zum Beispiel du. Äh, nicht sicher ist b b mit Genitiv mhm. du kannst das mit Dativ von Dativ Mittlerweile, <laughs> mittlerweile empfiehlt man das, weil wir Deutschen diesen Fehler so konsequent machen. Dass, weil der Genitiv hat immer so was Formelles. Das klingt mhm. immer so hochgestochen ah. und ein, ein bisschen künstlich manchmal. Also besonders, mhm. wenn man spricht unter Freunden, benutzt man eigentlich sehr selten den Genitiv. Mhm. Wir würden nicht sagen, das ist die Pflanze des cafés mhm. <laughs> Von, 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 von Kaffee. Vom Café. Alle Ukrainer, die hier gekommen sind äh, und die zu diesem. Integrationskurs uh -huh. äh, gehen, ja? um, äh, um sie in Deutschland arbeiten können, müssen sie diesen Integrationskurs machen und Prüfung auf äh, B2-Niveau uh -huh. äh, machen. Ja? Uh -huh. Uh -huh. <laughs> und meine Frage ist, ist wirklich B2-Niveau äh, genügend, um in Deutschland zu arbeiten, zu wohnen und äh, äh, einfach mit anderen Menschen zu unterhalten? Uh -huh würde tatsächlich sagen, es hängt vor allem auch von der Person ab. Hm. Weil es gibt so viele unterschiedliche Leute, die so unterschiedlich lernen, hm. dass man das schwer verallgemeinern kann. Also ich habe schon Schülerinnen gehabt, die waren mit A2, dass sie einfach drauf losgeplappert haben. Es hm. noch viele ja, grammatikalische Strukturen falsch benutzt haben, aber sie konnten es praktisch anwenden. Ah, okay. Und dann wiederum gibt es auch Leute, die haben offiziell B2-Niveau, aber tun sich total schwer zu sprechen. Ah, okay. ähm, machen ganz viele Fehler oder... Also ich habe sogar ähm, sehr viele C2 Schüler*innen, mhm. die natürlich schon einige Jahre in Deutschland leben, vielleicht sogar schon auf Deutsch arbeiten, aber mhm. sich selbst immer noch als schlecht bewerten würden, ja, weil okay. sie noch Fehler machen. Also das kennst du ja, die Leute im Buchclub. Ne? Also ah, die okay. sagen ja auch: oh, Jetzt habe ich wieder einen Fehler gemacht. Aber wir lesen ein Buch auf Deutsch, mhm. äh, sprechen die ganze Zeit nur auf Deutsch. So offensichtlich bist du fähig, in der deutschen Sprache zu kommunizieren. Und manche fragen mich auch: Ja, wo soll ich denn anfangen? Ja. Ja, oder, oder ich bin jetzt bei B1, wie mache ich weiter? Ja, mhm. Es kommt immer auf deine Ziele an. Also du musst immer genau wissen, was ist dein Ziel, wo willst du hin und was ist deine Motivation. Und von da aus kann man dann gucken, welcher Ansatz für dich jetzt am geeignetsten ist. Ja, vielleicht musst du auch gar nicht sprechen können, sondern vielleicht ist es für dich viel wichtiger, E-Mails zu beantworten, also schriftlich gut zu sein. Die meisten Ausländer, die zu dir kommen, was ist ihr Ziel? Am meisten. Also, mhm. ich, wofür lernen sie Deutsche? Das ist witzig, dass du fragst, weil das habe ich <laughs> genau. Erst... <laughs> genau. Nee, ich habe hab meine Umfrage gemacht. Ich habe ja. das an meine Schülerinnen geschickt und eine Umfrage ja. gemacht, warum seid ihr überhaupt bei mir oder ja, was ist genau. euer Ziel? Und ähm, habe ich mir jetzt erst vor zwei Tagen wieder angeschaut. Ja, okay. Ja. Und die meisten kommen tatsächlich. Ähm, weil sie in einem deutschsprachigen Land, also Schweiz, ich habe sehr viele mhm. Schüler aus der Schweiz okay. oder Deutschland, ganz wenige in Österreich auch, leben wollen. Mhm. Leben hat dann wieder zwei Bereiche, einmal beruflich und einmal privat. Okay. Ich habe aber gemerkt, dass selbst die Leute, die zu mir kommen und sagen, hey, ich brauche jetzt einen Job, ich muss hier arbeiten, ah, okay. dass selbst die Leute dann sagen, ja, aber ich will ja auch im Alltag, ich muss ja in den ja. Supermarkt gehen, ich will vielleicht mal Im was Ka nachfragen in einem ja, Café, okay. ich will vielleicht sagen, oh, Entschuldigung, ist das Stück Kuchen ohne. Gluten? Oder <laughs> ja, Alltagsthemen. Also, Alltagsthemen. so Selbst mm -hmm. die Leute, die kommen, die sagen, hey, ich brauche Deutsch für den Beruf, fragen früher oder später definitiv auch nach privaten Themen. Da sind die Menschen aus ganz der ganzen Welt? Oder ist das mhm. Europäer? Europäer. <laughs> Europäer. Ja, oder gendertechnisch EuropäerInnen. Woher kommen sie? Ja, Woher kommen die meisten, sie? Die meisten sind die meisten, oh, ähm, tatsächlich mehr aus Europa. Aber ich habe auch immer wieder SchülerInnen aus Kanada, aus Australien, aus den USA. Ganz viele Leute in Aber den USA. Aber kommen sie auch äh, zu Europa, zu mm. Dachregion, deutschsprachige Region? Teils, teils. Also ah. gerade die Leute aus den USA machen das eigentlich eher just for fun, Aha, weil ich fun. weiß nicht, ob du weißt, ähm, dass viele AmerikanerInnen eigentlich nur Englisch sprechen können Aha. und diejenigen, die dann zu mir kommen wir lernen mit mir dann auch mehrere Sprachen. Also, wir machen okay. Deutschunterricht und dann machen wir mal Spanischunterricht oder Italienisch. Persönliche so, Entwicklung oder sowas. Ja, oder halt auch Reisen. Viele ah, rein, wollen nach ja. Europa reisen und dann nicht nur ein Land abklappern, sondern mehrere bereisen. Ja. Aber hier sprechen fast alle auf Englisch auch. Sprechen auch auf Englisch, aber es ist eine andere, und das ist auch der Grund, warum ich so viele Sprachen gelernt habe. Es ist eine andere Art, mit den Menschen zu connecten. Ah, ja. Also, genau. es ist eine andere Art zu reisen, weil wenn du mit den Leuten, selbst wenn es nur ein bisschen Small Smalltalk ist, dann hast du irgendwie eine Art von Verbindung oder fühlst dich irgendwie integriert. Flüssig lockerer. Wir sind in Bayern und äh, in Nürnberg habe ich bemerkt, dass die meisten Menschen sprechen Hochdeutsch, mhm. aber in kleinen Städten <laughs> wie Hersbruck sprechen die meisten mhm. Dialekt. Mhm. Und Dialekt ist wie überhaupt eine andere Sprache. Mhm. Und bedeutet das, dass die Menschen sollen das wie eine andere Sprache lernen, um die Menschen in seinen Dialektsprachen mhm. zu verstehen? Das ist tatsächlich sehr schwierig, weil ich als Deutschlehrerin verstehe auch nicht alle Dialekte. Also, <lacht> <lacht> Na klar, klar. Bayerisch, Bayerisch. verstehe ich, Fränkisch mhm. sowieso. Es also kommt auch immer drauf an. Jetzt habe ich Fränkisch zum Beispiel gesagt. Aber sie sind verschieden, Bayerisch. Ist unterschiedlich, genau. Unterschiedlich. Aber jetzt, wo ich an Fränkisch denke, habe ich Fränkisch gesagt. Wir rollen ja das R ah, in Franken aha. und wir sagen ja nicht K, sondern wir sagen G. Und ah. danke. Uns, ich komme auch vom Dorf und da gibt es mhm. so ein Sprichwort, wenn jemand blöd schaut, dann sagt man, ja, der guckt wie ein Moggala, wenn es blitzt. Was ist ein Mogala? <laughs> Was ist das? Ein Mogala ist ein Tier, ist ein kleines Schaf. Aha. So, ähm, es gibt ganz eigene Wörter und das kann man gar nicht alles lernen. Aber ich meine, im, im überhaupt diesen Dialekt ähm, kann der Mensch, der nur Hochdeutsch gelernt hat, mhm. Dialekt verstehen. Wenn es ein bisschen mit Aussprache ändert, mhm. dann kann ich das erraten. Ja? Also Learning by Doing ist auch hier wieder die Antwort, weil... Jetzt, es gibt normalerweise keine Bücher. Mittlerweile gibt es auch mehr Sachen, dass man sagt, jetzt äh, bayerisch für Anfänger oder so ein paar gibt's Wörter. Es gibt ein paar Bücher. Ah, es gibt okay. ein paar Bücher. Eine, eine Person aus München kann ja auch mit einer Person aus ja, Hamburg sprechen. Auch. Aber wenn jetzt beide komplett in ihren Dialekt reingehen würden, so wie sie jetzt vielleicht auch daheim mit der Großmutter und dem Großvater sprechen würden. Dann kann es sein, dass man das nicht mehr versteht. Wenn ich ja. mit meiner Mutter spreche, spreche ich auch kein Hochdeutsch mehr, sondern fallen in diesen Dialekt rein. Ah. Und da würde ich einfach sagen, versuch gar nicht erst alle Dialekte zu verstehen. Mhm. Ja, also deswegen gibt es ja zum Glück auch das Hochdeutsch, dass man dann sagt, hey, man weiß ja auch allgemeine Wörter mhm. für, für gewisse Begriffe. Aber die ältere Generation, können sie auch Hochdeutsch sprechen? Oder ist das für sie <laughs> mehr typisch Dialekt? <laughs> es ist, also es ist normalerweise, sagt man, je ältere die Leute, desto mehr sind sie dann im Dialekt ah. und sprechen immer ihren Dialekt, ja. Okay. Gerade wenn du es gewohnt bist vom Dorf, dann Aber von verschiedenen äh, Regionen, die äh, ält Generationen Generation können sie einander auch verstehen? Nicht es kommt, kommt darauf an, wie wie krass der Dialekt ist. Also es sind jetzt nicht auch komplett, es sind jetzt nicht unterschiedliche Sprachen. Mhm, ja. Wenn man zum Beispiel sagt, das Schweizerdeutsch, das ist manchmal schon extrem ja, anders. Also wenn jetzt jemand wirklich da in dieses Schweizerdeutsch reingeht, mhm. aber auch da, wenn man sich konzentriert mhm. und die andere Person, mhm. obwohl ja viele Schweizerinnen auch Hochdeutsch können, ja. Aha. Aber wenn man es jetzt darauf anlegt und sagt, ich spreche jetzt Schweizerdeutsch, aber ich spreche langsam und deutlich, mhm. dann kann man sich theoretisch ja trotzdem okay. verständigen und kommunizieren. Und ich sage auch immer, wenn sich beide Parteien wirklich Mühe geben, dann kannst du auch dich verständigen, wenn du sehr wenige Wörter zum Kommunizieren hast. Also es ist immer so diese Intention, ja. welche Intention, welchen Wunsch, welches Ziel hast du? Und wenn du wirklich kommunizieren willst, dann schaffst du es auch mit Händen und Füßen. Ja, ja, also das, das macht <laughs> mein Sohn sehr. sehr oft. Also danke dir, dass du alles erklärt hast, weil für mich deutsche Grammatik, äh, deutsche Sprache und alle diese Niveaus und das ist alles so schwierig. Und ich glaube, das ist ein bisschen... Klara okay. geworden. Ja, sehr schön. Freut mich. Danke dir. Gute Fragen. Vielen Dank. Vielleicht spannend. habe ich noch welche. Wir können das noch einmal machen. Ja, gerne. Oder vielleicht äh, die Zuschauer, das heißt die Zuschauer, die Zuschauer äh, oder die Zuschauerinnen, Zuschauer, Zuschauerinnen, haben äh, irgendwelche Fragen. Sie können das in den Kommentar schreiben. Und genau. Wir, mögen, wir können ähm, Teil 2 machen. Ja. Sehr gut. Wollt ihr einen Teil 2? Schreiben Sie bitte in den Kommentaren. Kommentare <laughs> und äh, abonnieren Sie und meinen Kanal. Schreiben Sie Kommentare, äh, drücken Sie Daumen hoch, Daumen hoch. Ja, drücken Sie die Daumen hoch und bis nächstes Mal. Tschüss, tschüss, danke, das war sehr cool. Brauchen wir noch eine Schluss? <laughs> ah, genau Schluss. <laughs>